Ich hoffe, die schmeißen uns nicht raus, wenn wir hier filmen. Hi. Diese Kamera wurde 2020 veröffentlicht und trotzdem kann man sie heute, fast 3 Jahre später, fast nirgends mehr bekommen. Das liegt daran, dass sie sehr stark gestiegen ist in ihrer Beliebtheit und durch einen sehr hohen Produktionsrückstand bei Fujifilm ist sie einfach gerade nicht mehr erhältlich. Und wir wollen natürlich herausfinden, warum ist diese Kamera so beliebt und wo nicht, als am besten auf dem German Street Photography Festival auf der Photopia in Hamburg. Also lass uns den Zug bekommen und los geht's! Was als allererstes auffällt, ist das schöne und schlanke Design, das einen Retro-Look mit modernster Technik verbindet. Komplett produziert aus einem Aluminiumgehäuse, ist es wasserresistent und wiegt sogar unter 500 Gramm. Und mit diesem kleinen Design passt sie sogar in die Hosentasche. Was mir besonders gut gefällt, ist das einfache und schlichte Design der Knöpfe. Es ist nicht überlagert, wir haben einfache Knopfauswahl, wir wissen ganz genau, wo was liegt und können uns mehr auf das Bild konzentrieren. Was hier zum Beispiel auffällt, der ISO-Knopf ist in dem Belichtungszeitknopf integriert. Der Vorteil zum Vorgängermodell, zu der Fujifilm X100F, damals musste man den Knopf anheben und der ist automatisch wieder eingerastet. Hier haben wir natürlich die Möglichkeit, den anzuheben, ganz entspannt die ISO auszuwählen und einsetzen. Weitere Besonderheiten ist einmal der Viewfinder. Wir haben einen elektronischen Viewfinder und wir haben einen analogen Viewfinder. Das heißt, ich kann direkt durchschauen, sehe den Frame, kann aber auch einmal hier wechseln und habe den elektronischen Viewfinder ausgewählt. Ganz besonders auch bei diesem Modell, erstmalig bei der Fujifilm X100V, wir haben das verstellbare Display. Das verstellbare Display können wir einstellen und somit aus der Hüfte fotografieren, einen guten Winkel aussuchen und auslösen. Ganz besonders wichtig für die Streetfotografie, um unauffällig zu sein. Wir können somit ein kleines Foto machen und das fällt gar nicht auf. Eine weitere Besonderheit, gerade auch wichtig für die Streetfotografie, wir haben einen Leaf-Shutter. Das bedeutet, der ist super leise und ist fast unhörbar. Damit ist es die perfekte Streetfotografie-Kamera. Ich war jetzt gerade abgelenkt von den mega coolen Treppen. Wir gehen jetzt noch ein bisschen weiter nach oben. Was mir super gut gefällt, sind die wiederholenden Muster der Treppen. Ich versuche jetzt die einzufangen und ein cooles Bild zu machen. Dann schauen wir mal. Wir haben gerade diese Schatten entdeckt und wollen die auch mal einfangen. Oh, das Hamburger Wetter hat mich echt kalt erwischt. Ich ziehe meine Jacke an und kannst du es mal kurz halten? Oh, das ist mega cool. Wir haben jetzt gerade 2 Leute da laufen mit diesen 2 Fluchtpunkten. Super cooles Motiv. Ich probiere mal einen schönen Shot zu machen. Mir gefällt dieser Hintergrund sehr schön, weil wir 2 Brücken übereinander haben und ich möchte jetzt so lange warten, bis eine Person oder eine Gruppe von Personen direkt in der Mitte ist. Probieren es mal aus. Ich mag den Look von dem Kran. Ich glaube, wir sollten mal da hingehen und schauen, was wir daraus machen können.
Wir haben hier einen 26 Megapixel X-Trans CMOS 4 Sensor, wie auch in der Fujifilm X-T4 und in der X Pro 3. Zusammen mit dem X-Prozessor 4 bietet es einen sehr schnellen Autofokus mit 425 Phasenerkennungspunkten. Wir haben ebenso einen ISO-Wert von 160 bis 12.800, womit wir in sehr, sehr schlechten Lichtverhältnissen super gute Fotos erzielen können. Und für sehr helle Lichtverhältnisse haben wir einen eingebauten 4-Blendenstopp-ND-Filter, den du durch 4 Sekunden langes Halten einfach aktivieren kannst. Auch sehr cool ist Fujifilms Filmrezeptor. Da können wir verschiedene Sachen auswählen. Mein Favorit ist der Classic Chrome Mode. Ich liebe es auch, mit dieser Kamera eigene Filmrezepte zu erstellen und die zu benutzen, aber dazu später mehr. Wir sollen uns unserer Umgebung anpassen. Perfektes Outfit für Hamburg ist einmal komplett schwarz angezogen und damit fallen wir fast gar nicht auf. Natürlich müssen wir auch auf unsere Umgebung achten. Falls ich jetzt in Hawaii wäre, ist dieses Outfit natürlich viel zu auffällig. Da würde ich mich natürlich anders anziehen. Ich hatte die X100V jetzt für eine Woche zum Testen und ich bin einfach obsessed damit. Der klappbare Bildschirm, der dir neue Perspektiven ermöglicht. Gerade super essentiell in der Streetfotografie, um unauffällig zu fotografieren. Die 23 mm Festbrennweite, die es dir ermöglicht, deine Kreativität ganz anders auszuleben und neue Perspektiven finden. Für mich ein ganz besonderer Vorteil, die Filmrezepte. Du kannst für dich einen ganz eigenen Bildlook kreieren, der dich widerspiegelt. Und ohne viel nachbearbeiten zu müssen, hast du das perfekte Foto. Falls du auch die X100V haben möchtest, schau bei uns auf der Webseite vorbei. Falls wir die gerade nicht auf Lager haben, kannst du dir jederzeit einen Alarm einstellen. Sobald eine neue Kamera bei uns online geht, wirst du benachrichtigt und kannst diese Kamera bekommen. Falls dir dieses Video gefallen hat und du auch mehr davon sehen möchtest, gib uns ein Like, abonniere den Kanal und vergiss nicht, die Glocke zu aktivieren, damit du keine neuen Videos verpasst. Ich freue mich, dich nächstes Mal wiederzusehen.